Oh, guck mal, Asterix! Was das für Tiere sind! Die schwimmen im Wasser! Das sind auf den Seehunden, übrigens! Seehunde? Asterix, woher weißt du, dass du immer alles wie die ganzen Tiere weißt? Oh, die schwimmen so schönes Wasser! Schau mal, die schwimmen doch auf dem Kopf! Auf dem Kopf? Und auf dem Rücken, ja! Dort, auf dem Rücken! Hä? Warum schwimmen die denn auf dem Rücken, Asterix? Ist ja komisch! Dracolix, weißt du das? So, liebe Kinder, jetzt die Frage an euch! Warum schwimmen die roten Seehunde eigentlich auf dem Rücken?